Heute Abend bei uns hier in Luxemburg Annette Groth zu begrüßen zu einer Konferenz, die von unserem Komitee pour une paix juste organisiert ist, in Zusammenarbeit mit Die Link und auch in Zusammenarbeit mit ATTAC. Annette Groth ist Mitglied der deutschen Partei Die Linke. Sie ist Mitglied des Bundestages. Sie ist für ihre Partei Sprecherin für Menschenrechtsfragen. Sie hat eine sehr große Erfahrung in diesem Konflikt mit Palästina. Sie hat sich unter anderem dadurch ausgezeichnet durch ihren Mut und auch indem sie dabei war, als das Schiff Mavi Marmara nach Gaza gefahren ist und dann von den Israelis gekentert worden ist. Sie ist auch in Südafrika dabei gewesen, als das Russell-Tribunal dort zusammengekommen ist. Ich hatte die Gelegenheit, Annette kennenzulernen in Genf. Das ist Anfang Juli letzten Jahres gewesen. Im Rahmen einer Menschenrechtssession. Dort wurde eine Parallelorganisation, ein Paralleltreffen organisiert über den Konflikt, wo auch Richard Falk dabei gewesen ist. Und bei den Ausführungen von Annette hat mich sehr beeindruckt, was sie über unsere Europäische Union auszusagen hatte und über die Art und Weise, wie wir trotz allem mit diesem Staat Israel noch zusammenarbeiten und da sogar Gelder zusammenbringen, um da gemeinsame Forschungsprojekte zu betreiben. Und mich hat auch beeindruckt die klare Analyse, die sie dann gemacht hat, aufgrund der vielen Menschenrechtsverletzungen durch den Staat Israel und welche Konsequenzen sich daraus ergeben müssten für unsere Beziehungen, unsere europäischen Beziehungen mit diesem Staat und auch für den Assoziierungsvertrag zwischen der Europäischen Union und dem Staat Israel. Und als ich Sie dann angesprochen habe, ob Sie vielleicht einmal bereit wären, nach Luxemburg zu kommen, war die spontane Antwort natürlich, selbstverständlich. Und ich bin sehr, sehr froh. Ich habe das Komitee über unsere Kontakte sofort, als ich bei den Sitzungen dabei sein konnte, von September an, darüber informiert. Und das hat mich außerordentlich gefreut, als im Dezember der Vorschlag kam, nach Luxemburg zu kommen, auch nachdem Annette in Porto Alegre bei einem Treffen des Sozialen Weltforums dabei sein konnte, das über Palästina beraten hat. Und wir sind sehr froh, wie gesagt, Annette heute bei uns empfangen zu können. Und ich bin überzeugt, dass unser Gespräch nach ihrer Konferenz von großem Nutzen sein wird und auch für unsere Mitglieder im Rahmen der Gespräche, die wir nachher und vielleicht noch morgen früh mit ihr dann führen können, um zu sehen, wie wir unsere Zusammenarbeit aufgrund ihrer großen Erfahrung im Menschenrechtsberat, im Kontext des Konfliktes, wie wir diese Zusammenarbeit vielleicht weiterführen und vertiefen könnten. Ich habe jetzt genug gesagt und ich gebe das Wort ganz einfach weiter an Annette. Danke für den warmen Willkommen. Bitte, wenn ich zu schnell rede, immer unterbrechen, weil das ist ja nicht so einfach. Ich weiß, wie schwierig vor allen Dingen gleichzeitige Übersetzung ist. Ja, ich fange mal vielleicht kurz an mit der Mavi Marmara. Das ist ja so ein großer Event gewesen. Ich bin eingeladen worden und bin auf das Schiff gekommen von Pax Christi. Das ist eine katholische Friedensbewegung und also nicht die Linke hat mich gefragt, sondern wie gesagt eine christliche, kirchliche
Friedensbewegung. Wir waren eine offizielle Delegation von 5 Deutschen. Außer mir war noch eine Kollegin aus dem Deutschen Bundestag dabei und dann jemand von IPPNW, der im Vorstand ist. Also das hieß früher mal die Anti-Atom-Ärzte. Heute ist das ganz lange, ich weiß gar nicht, wie es heute heißt, gerechter Frieden und so weiter. Ein Palästinenser von der deutsch-palästinensischen Gemeinde in Hamburg und Norman Pech, ein deutscher Völkerrechtler, der, sagen wir mal, international bekannte Spezialist für internationales Recht, der bis 2009 im Bundestag war und dann hat er aufgehört und ich bin 2009 reingewählt worden und als Menschenrechtspolitikerin eigentlich gleich mit dem Nahostkonflikt konfrontiert worden. Das wird man zwangsläufig, ob man das aussucht oder nicht. Ich war selber nie in Israel und auch nie in Palästina. Ich hatte es versucht, mit der Mavi Marmara nach Gaza zu kommen, aber das wisst ihr ja alle, wie das verhindert worden ist. Ich will da gar nicht viel drüber reden. Ich habe die ganze blutige Tötungsgeschichte nicht mitgekriegt, aber was ich sicherlich in meinem Leben nie vergessen werde, ich saß oben auf dem Deck und neben mir war die Treppe zu dem oberen Deck und sämtliche Verwundeten sind über diese Treppe transportiert worden und das Schlimmste war zu sehen, die Leute sind alle mit dem Kopf nach unten die Treppe hochgetragen worden. Ich habe das sehr eindrücklich auch im Bundestag gesagt. Das heißt, wenn man Schwerverletzte so transportiert, dann riskiert man deren Tod. Ja? Also das muss man mal ganz klar sagen. Ich habe also Stunden beobachtet, wie die Leute, das waren hauptsächlich Männer, behandelt worden sind. Na, Toilettenbesuch und so nicht erlaubt oder manchmal ja, manchmal nein, alles sehr willkürlich. Und habe dann irgendwann mal zu meiner Kollegin gesagt, weißt du, wenn man das so sieht und ich stelle mir jetzt Kinder, Jugendliche vor in Palästina, Westbank, Gaza, wenn die jeden Tag erleben, wie ihre Eltern, ihre Großeltern, Tanten, Onkel so menschenunwürdig behandelt werden, das erzeugt doch Hass. Also wundere ich mich, dass es nicht viel mehr Terroristen eigentlich gibt, als wir die sowieso genug haben. Aber das hat mich nachhaltig beeindruckt, weil diese wirklich menschenunwürdige Behandlung, das war einfach sehr rassistisch auch. Denn je dunkler die Hautfarbe, muss man sagen, desto schlechter wurden die Leute eigentlich behandelt. Ich bin dann richtig in dieses ganze Thema reingekommen und als Menschenrechtspolitikerin verurteile ich Menschenrechtsverletzungen überall, aber das ist natürlich gerade in Deutschland israelische Politik, israelische Streitkräfte, das Ganze zu kritisieren, ist schon nicht so ganz ohne, um das mal so zu sagen. Es ist mir auch klar geworden, es ist absolut nicht, wie sage ich immer, karrierefördernd, wenn man im Bundestag noch irgendwie was werden will oder in einer Partei, im Übrigen egal in welcher, dann nimmt man sich dieses Thema etwas klein an, aber bloß nicht so viel, so wie ich das mache. Ich bin die Einzige eigentlich im Bundestag und wir haben ja 622 Abgeordnete, die dieses Thema stringent immer bearbeitet. Ich weiß nicht, wie viele Anträge, kleine Anfragen dazu formuliert und im Menschenrechtsausschuss sage ich immer, also das müssen wir müssen ganz klar unsere Stimme erheben, Menschenrechtsverletzungen auch von der israelischen Regierung oder israelische Streitkräfte darf man nicht zu schweigen. Ich habe im Rahmen dieser Arbeit mich, wie gesagt, sehr intensiv dann auch mit der EU und der Kollaboration, muss ich mal sagen, mit Israel beschäftigt. Und ich sage, mein Vater war Pfarrer und ich komme aus einem sehr, mein Vater hat damals
intensiv gegen die Apartheid in Südafrika und Namibia gekämpft. So bin ich da mit diesem Konflikt groß geworden. Und das kann man durchaus übertragen nach Israel-Palästina, wo es ganz klar Apartheidspolitik betrieben wird. Und das im Übrigen war eines der Resultate vom Russell-Tribunal in Kapstadt 2011, an dem ich teilgenommen habe, wo Stefan Hessel in der Jury saß, einer meiner Helden, muss ich sagen, der heute Morgen im Übrigen im Deutschlandfunk im Radio war, weil wir heute in Berlin 50 Jahre deutsch-französische Freundschaftsvertrag gefeiert haben, und dazu wurde er heute befragt. Und ich muss immer sagen, es ist einfach toll, ihn zu hören. Er hat eine ganz, ganz besondere, humorvolle, liebevolle Art der Sprache, was man selten eigentlich findet. Und heute ist er 95. Ja. Okay, also das wurde auch, dieses Russell-Tribunal wurde eigentlich in Europa, jedenfalls in Deutschland, weithin verschwiegen. Dass das Resultat war, unter dieser Fragestellung stand dieses Russell-Tribunal, ja, die Politik Israels muss man als Apartheidspolitik benennen, ob das nun einem passt oder nicht. Und natürlich hat das Russell-Tribunal viele Empfehlungen damals ausgesprochen, dass man zu den Regierungen gehen muss, ob das Deutschland ist, luxemburgische Regierung, französische oder sonstige, Druck ausüben, um wirklich die Regierung, auch die EU und die internationalen Organisationen davon zu überzeugen, sie müssen Druck machen, dass diese Apartheidspolitik, die ja auch ein Menschenrechtsvergehen ist und gegen sämtliche internationale Menschenrechtsabkommen verstößt, dass dem Einhalt geboten wird. Wenn ich mir überlege, jetzt haben wir Anfang 2013, das war im November 2011, dann haben wir diese Empfehlung oder nicht eingelöst. Im Gegenteil, mit dem letzten Abkommen, was die EU mit Israel unterzeichnet hat im Oktober, ich muss jetzt immer nachgucken, das heißt ACA, das ist das Zusatzprotokoll zum EU-Israel-Assoziierungsabkommen und heißt zur Konformität und Zulassung industrieller Produkte. Das ist also die israelisch-europäischen Handelsbeziehungen haben mit diesem Zusatzprotokoll eine Aufwertung erfahren. Das heißt, wir haben unsere Märkte oder unseren Markt, den EU-Markt, weiterhin für industrielle Produkte aus Israel erweitert. Erstmals sind es hauptsächlich pharmazeutische Produkte, denn das ist, wie wir ja alle wissen, ein ziemlich lukrativer Markt, und Israel hatte da ein großes Interesse, dass man israelische pharmazeutische Produkte zu Vorzugsbedingungen auch in die EU exportieren kann. Und damit waren sie in der Tat recht erfolgreich. Die gesamte europäische palästinensische, sagen wir mal, Solidaritätsbewegung hat wirklich unglaublich Lobbyarbeit und Aufklärungsarbeit damals gemacht und die Abgeordneten vom Europäischen Parlament darüber aufgeklärt, was es eigentlich heißt. Das darf man doch nicht machen, man kann doch nicht jetzt noch mit einem Zusatzaufwertung die Menschenrechtsverletzung der israelischen Regierung noch gutheißen oder dafür belohnen, wie ich das sage. Hat ja alles leider nichts genützt. Dieses Zusatzprotokoll ist also verabschiedet worden. Was mich wirklich eigentlich richtig ärgert, um das mal so zu sagen, ist, dass wir alle, die wir Steuern zahlen, für die Sicherheitsforschung bezahlen, die von dem 29 israelische Waffenfirmen direkt partizipieren und profitieren. Diese ganze Geschichte mit dem 7. EU-Forschungsrahmenprogramm, so heißt das, ist relativ bekannt. Ich kann mir nicht vorstellen, dass es anders in Luxemburg als in Deutschland oder in anderen europäischen Ländern ist, wo das also permanent in der Zeitung zu lesen ist,
was sich unter diesem Forschungsrahmenprogramm eigentlich verbirgt. Ich sage immer, das ist eigentlich die richtige Kriegsmaschinerie oder Militarisierungsinstrument, weil alles jetzt unter dem Forschungsprogramm wird militärische Forschung, ob das Drohnen ist, die ganzen Überwachungstechnologien oder Infrarotkameras, die an der Apartheidsmauer eingesetzt werden, die aber auch woanders zur Sicherung der EU-Außengrenzen eingesetzt werden. In diesem Budgetposten verbirgt sich der große Batzen eigentlich der sogenannten Sicherheitsforschung. Und zwar ist das erst eingerichtet worden 2007 und hatte ein Budget zwischen 2007 bis dieses Jahr in Höhe von 1,4 Milliarden Euro. Ja, das ist ja nun keine Peanuts, sage ich. 1,4 Milliarden ist schon ganz schön viel. Das Budget im Übrigen soll ab nächstes Jahr, 2014, nochmal um 30% erhöht werden. Ich habe schon gesagt, 29 Firmen aus Israel partizipieren direkt davon. Etliche haben also Gelder gekriegt, um Forschung in Israel zu machen. Das ist zum Beispiel eine der führenden israelischen Militärunternehmen, ist Elbit. Und die haben diese Kommando- und Kontrollfunktionssysteme an der Apartheidsmauer entwickelt. Ja, das gibt ja, sobald sich jemand dieser Mauer nähert, gehen irgendwelche Lampen in Rechnern an und es blinkt und ganz schlimm oder noch besser ist es diese Mauer zwischen Gaza und dem Teil zu sehen, da gibt es auch Selbstschussanlagen, das heißt, mit Knopfdruck, Playstation-Mentalität heißt das, kann man also mit dem Computer diese Selbstschutzanlagen an der Gaza-Mauer aktivieren. Was? Für Frauen ist das interessant, hauptsächlich von Frauen, von Soldatinnen gemacht wird. Die sitzen in einem gekühlten, schönen Büro und beobachten da die Monitore und brauchen in der Tat nur einen Offizier zu fragen, ob sie auf den Knopf drücken können, und dann wird diese Selbstschutzanlage aktiviert. Da sind, man schätzt, mindestens 100 Leute auf diese Art und Weise ums Leben gekommen. Kinder, Jugendliche, die zu nah an die Mauer gehen, kann auch niemand fragen, was machst du da oder so. Nee, das ist, wie gesagt, kann man ja auch nicht, wenn ich in einem Computerraum sitze und nur den Schemen eines Menschen sehe, ja, und gar nicht weiß, was will der da eigentlich, ist er aus Versehen daran gekommen, so nah, oder ist vielleicht ein Ball hingerollt. Also ich muss sagen, als ich das zum ersten Mal erfahren habe, hat mich das doch sehr schockiert, vor allen Dingen Frauen mit der Argumentation im Übrigen, dass Frauen ja nicht zuzumuten ist, in direkte Kampfeinsätze involviert zu werden. Es ist ja viel besser für Frauen, auf diese Art zu töten, sage ich mal. Ja, also das ist schon ziemlich pervers in meinen Augen und gehört viel, viel stärker bekannt gemacht und auch skandalisiert. Also das heißt, diese ganze Überwachungstechnologie an den diversen Checkpoints oder an der Gaza-Mauer, an der Apartheidsmauer, mit diesen ganzen Überwachungskontrollfunktionen, das ist halt Elbit. Und Elbit hat dafür, für die Erprobung auch, 2,3 Millionen Euro gekriegt, also zwischen 2007 und 2011. Dann gibt es natürlich auch
Israel Aerospace Industries, Israel Military Industries, Motorola, das ist noch bekannter, und ein Haufen andere Firmen, die also von dieser Forschungsprogramm partizipieren. Sicherheitsbezogene Unternehmen, diese Militärunternehmen, gibt es ungefähr 600 mittlerweile in Israel. Es ist absolut die größte Wachstumsbranche, seit etlichen Jahren im Übrigen schon, hat ungefähr 25.000 Beschäftigte und man muss sagen, 80% der entwickelten Sicherheitstechnologien werden exportiert. Also ich kann mir sehr gut vorstellen, ich war gerade in Griechenland mit dem Europarat und habe mir die Grenze angeschaut zwischen der Türkei und Griechenland in der Evros-Region, also oben im Norden da. Es gibt 12,5 Kilometer Landgrenze, sonst ist Fluss. Da ist ein Zaun gebaut worden, da habe ich gesagt, da passt ja noch nicht mal ein Vogel durch, so engmaschig. Und bei dieser ganzen Grenze gibt es überall Infrarotkameras, die jede Bewegung und im Übrigen auch jede Geräusche aufzeichnen, sobald da also jemand den Fluss überquert oder auch an diesen Zaun kommt, blinkt alles in den betreffenden Polizeistationen. Die Leute, wir haben eine Präsentation gesehen, wo das so geschildert wurde oder wo wir es gesehen haben, kamen ein paar Flüchtlinge da und dann steigen die Polizisten gleich in ihre Autos, nehmen Hunde mit und sind da an die Grenze gefahren, haben die Hunde erstmal rausgelassen. Und man sah die Flüchtlinge, wie die dann zurückzuckten. Also ich habe auch Angst vor fremden Hunden, muss ich sagen, vor allen Dingen, wenn sie aus dem Polizeiauto kommen. Da fürchte ich nichts Gutes. Und dann konnte man sehen, wie man also die Leute gleich dann ins Auto gebracht hat und dann ab in das Polizeigefängnis. Ich erzähle das deswegen, weil ich auch hörte, dass es eine sehr, sehr enge Kooperation zwischen Griechenland und Israel gibt und dadurch, dass eben Israel führend ist an dieser ganzen Kameraüberwachungstechnologie, würde ich sehr stark vermuten, dass diese Kameras wahrscheinlich aus Israel kommen. Was wirklich ziemlich pervers ist, man kann das auf einer Internetseite sehen, der israelischen Regierung, das heißt Opportunities for Industrial Cooperation, ja, dass Israel ja wie in keinem anderen Technologieland über, so heißt es, Real-Time-Experience in der Armee verfügt. Das heißt, kein anderes Land kann diese Sicherheitstechnologie in konkreten Situationen testen und proben. Mit anderen Worten, die Produkte dieser Sicherheitsindustrie werden an den Menschen in den besetzten Gebieten und in Gaza getestet. Ja, das steht in sämtlichen Seiten und Papieren drin. Und wir vermuten ja auch, dass der letzte Gaza-Krieg, dass immer wieder neue Waffen getestet werden bei solchen Kriegen. Ja, und das muss ich sagen, finde ich dann schon doch höchst bedenklich. Wir haben ja, wenn Sie das etwas verfolgt haben, der letzte Gaza-Krieg, gab es schon Phosphor und so komische Beobachtungen, was man noch nie gesehen hat. Man fragt sich, ja, sind das für Waffen eigentlich? Teilweise auf jeden Fall, Phosphor ist geächtet, darf man nicht benutzen, aber es kontrolliert ja auch keiner. Und bislang muss die israelische Regierung ja auch keine Sanktionen befürchten oder irgendwelche große Kritik. Ja? Also von daher macht man da immer weiter. Ich will jetzt gar nicht auf diese Militärgeschichte eingehen, das können wir später noch vertiefen, wenn Sie möchten.
Was mir aber wichtig ist, dass es zum Beispiel der ganz normale Exportmarkt für Agrargüter. Sie werden wahrscheinlich auch hin und wieder Avocado kaufen oder Zitrusfrüchte oder Datteln. Und oft steht ja nur drauf bei den Supermärkten Israel, ich habe auch schon oft gesehen, Israel bei Avocados, Israel-Peru, ja, sodass ich dann hingehe. Sagen Sie mal, wo ist ja ein bisschen Unterschied zwischen Peru und Israel, wo kommt denn das eigentlich her? Ich habe bei meinen Fragen, gerade zu Avocados, immer höchst interessante Diskussionen. Also ich gehe ich habe in meiner Nähe einen Bioladen, ja, einen Biosupermarkt und frage dann regelmäßig, ich sage, hier steht nur Israel. Ich weiß aber, dass ein Großteil der Avocados wie der anderen Agrarprodukte, die wir hier unter dem Namen Israel sehen, dass die in den besetzten Gebieten produziert werden und das ist völkerrechtlich illegal und vor allen Dingen diese Waren müssen gekennzeichnet werden. Ja, dann kommen dann immer wahnsinnige Ausflüchte. Manchmal nehmen sie dann auch das Schild weg, ja, Israel, das ist mir auch schon passiert. Dann gehe ich meine Runde, kaufe Kaffee oder irgendwas, komme wieder zurück, dann ist das Schild wieder da. Also man kann jedenfalls ordentlich Aufklärungsarbeit eigentlich leisten, denn es sind immer Leute da, die dazuhören und mich dann auch fragen, wie meinen Sie besetzte Gebiete? Ja, und dann erzähle ich, was halt in Israel, Palästina, in den besetzten Gebieten so an der Tagesordnung ist. Und dann sind die meisten Leute ganz erstaunt und auch schockiert. Also das kann ich nur empfehlen und das ist ja eine große Initiative in Europa, also die Kennzeichnungspflicht für die Produkte endlich einzuführen. Großbritannien, Südafrika und Dänemark haben es gemacht bereits. Ja. Migros, Schweiz, will es machen ab Mai dieses Jahres. Ja. Und in Deutschland haben wir gerade eine Unterschriftenliste für eine eindeutige Kennzeichnung von Siedlungsprodukten. Die wird nächste Woche am 29. Der Agrarministerin erstmal übergeben. Also wir müssen einfach wesentlich mehr Druck machen. Was weniger bekannt ist, ist vielleicht Ahava. Also ich kannte das bis vor einem Jahr jedenfalls nicht. Das ist Kosmetik. Ja, und zwar, ich bin dann extra mal in den Kaufhof gegangen. Wahnsinnige Vielfalt von Produkten, also von Tagescreme bis Sonnencreme, alles Mögliche. Und dann habe ich mir mal auch da die Mühe gemacht, auf die Etikettierung zu gucken. Manchmal war gar keine da. Dann hieß es einfach nur vom Toten Meer und irgendwelche, was weiß ich, Bezeichnungen von Substanzen, die da drin sind. Dann oft eine Adresse aus Heidelberg. Da scheint eines der Hauptvertriebsproduktionsanlagen für Ahava Kosmetik zu sein. Und dann irgendwann stand dann auch mal Totes Meer Israel und so. Also jedenfalls alles sehr dubios. Es gibt 4 Läden von Ahava, wo diese Produkte exklusiv verkauft werden. Das ist unter anderem in Berlin. Und wir haben eine Aktion gemacht von einer BDS-Gruppe, also Boykott, die Invest Sanction Gruppe in Berlin, vor dem Ahava-Laden. Das war irgendwann im Sommer. Ist in guter Lage, Kurfürstendamm, in so eine kleine Seitenstraße, aber quasi mehr oder weniger Kudamm. Große Plakate gemacht und war ganz interessant, weil die meisten Leute, Passanten, die da vorbeigehen, natürlich überhaupt nicht wissen, was ist Ahava, und kamen dann zu uns, wieso steht der hier und was, und dann also kommt man mit Leuten ins Gespräch. Ich finde solche Aktionen immer sehr hilfreich, einfach um zu erklären und ein bisschen aufzuklären über Menschenrechtsverletzungen, über internationales Recht und
ich würde sagen, in Deutschland hat sich etwas getan, und zwar seit dem Überfall auf die Mavi Marmara. Also es ist, und zwar vor allen Dingen auch bei jungen Leuten. Ich habe an mehreren solchen Aktionen teilgenommen, auch in Stuttgart. Und gerade junge Leute kommen dann immer, wieso steht der hier, haben wir ja noch nie was von gehört, und sind einfach neugierig und wissbegierig. Und es ist nur zweimal passiert, dass jemand vorbeiging, sagte, das ist ja purer Antisemitismus. Und das ist natürlich auch Quatsch. Aber dadurch natürlich, dass es solche Sachen ja auch nicht, wie gesagt, in Zeitungen steht oder in unseren Medien transportiert wird, sehe ich, da ist ein großer Informationsbedarf, und ich sehe das auch als unsere Aufgabe an, diese Informationen eben weiterzugeben. Es gibt natürlich einen Haufen deutsche, französische und andere Firmen. Eine luxemburgische Firma habe ich in der Tat nicht gefunden, die damit beteiligt sind. Ja, also eine der berühmten, die in den besetzten Gebieten auch sind, ist zum Beispiel Veolia, ja, französische Firma, die am Jerusalemer Stadtbahnprojekt beteiligt ist. Veolia will seine Anteile verkaufen an diesem Projekt, wurde aber bislang daran verhindert, mit Hinweis auf Verträge mit der Jerusalem Verkehrsbehörde. Bei uns in Deutschland ist eine der Firmen, die wir regelmäßig angehen, kritisieren, ist Heidelberg Zement. Besitzen eine Sand- und Kiessteinbruch und 2 Transportbetonwerke in der Westbank. Auch die unter unserem Druck, macht ja auch keinen guten Eindruck, wenn man immer so bezichtigt wird, sich an Menschenrechtsverletzungen zu beteiligen. Also auch Heidelberg Zement wollte seine Anteile verkaufen, aber sie sind bislang noch nicht losgeworden. Will keiner mehr haben. Und das im Übrigen gilt für etliche Firmen. Wer sich definitiv zurückgezogen hat, ist die Deutsche Bahn. Man soll es ja nicht glauben, denn und dann eine schwedische Herstellerfirma von Schlössern und so. Viele andere überlegen, so wie Unilever, aus den besetzten Gebieten sich zurückzuziehen und dann ins israelische Kernland umzuziehen. Also da muss man genau hinschauen, und man muss es immer skandalisieren und vor allen Dingen auf die Kennzeichnungspflicht hinweisen und vor allen Dingen, ich sage, Menschenrechtsverletzungen werden auch immer von der EU, wir haben ja den Friedensnobelpreis letztes Jahr erhalten, ja, wir ist gut, die EU ist, muss ich sagen, jetzt ist der Nobelpreis auch nicht mehr das, was er mal früher war. Es fing ja an mit Obama eigentlich, einer der größten Drohnentöter, muss man mal sagen. Ja. Und so ist der Friedensnobelpreis ist nicht mehr so die Symbolkraft. Ja. Und wenn man der EU das gibt, wir sind in so vielen Kriegen beteiligt, und dann, wie gesagt, Israel, Palästina besetzte Gebiete, dann ist das für mich nur eine Hülse, beziehungsweise müsste man ja sagen, ja, die Menschenrechtsverletzungen, da machen wir mal die Augen davor zu. Meine Schlussfolgerung und was auch jetzt von der palästinensischen Organisation seit ein paar Monaten auf sämtlichen Seiten steht und wir darauf an uns appelliert wird, ihr müsst das EU-Israel-Assoziierungsabkommen aussetzen. Das vertrete ich jetzt auch ganz offen. Ich bin dafür noch nicht kritisiert worden. Es ist auch noch nicht in den Medien aufgegriffen worden, muss ich sagen, eigenartigerweise. Oder vielleicht ist es natürlich, man kann es auch einfach verschweigen, dann redet nämlich keiner drüber. Aber mir schwebt eigentlich so richtig eine europäische Kampagne vor, wo eben
entweder einige Regierungen oder sagen wir mal, Mitglieder, ja, Irland ist da ziemlich weit, mitmachen, like-minded, also sympathisierende Parlamentarierinnen, Parlamentarier in den verschiedenen Parlamenten, Leute vom Europaparlament und natürlich die Zivilgesellschaft, dass wir das wirklich laut jetzt einklagen. Ich glaube, bei sämtlichen Siedlungsbauten, was ja jetzt wieder ganz virulent ist, dann Frau Ashton und andere, selbst Frau Merkel, ja, kritisieren diese neuen Siedlungen, aber es folgen ja keine Taten. Ja? Das ist, glaube ich, das Hauptproblem. Das Aussetzen des Assoziierungsabkommens würde Israel ökonomisch unglaublich schaden. Das ist ganz klar. Und ich meine jetzt, ich habe die ganze Sanktions- und Boykottdiskussion mit Südafrika damals auch schon mitgekriegt und war da aktiv engagiert. Und ich denke, nur ökonomischer Druck und wirklich, es muss einem wehtun, sage ich, könnte ein Umdenken der israelischen Regierung da zu bringen. Jetzt sind ja heute die Wahlen. Ich bin mal sehr gespannt. Das wird nichts Gutes werden. Die eine Partei, die heißt ja Jüdisches Heim, wenn die da eine der größten Oppositionsparteien wird, die wollen 60% des Westjordanlands zum Beispiel annektieren. Es gab jetzt in der Taz, in der deutschen, eine wunderbare Satire quasi, wenn hinterher noch Zeit ist, kann ich da ein paar Sätze vorlesen von einem israelischen Redakteur, der gesagt hat, ja, hoffentlich lasst doch mal richtig die Rechten gewinnen und dann sollen sie annektieren und dann sollen sie neue Siedlungen bauen und vielleicht wird dann mal die Welt wach werden und sagen, hey, was unterstützen wir da einfach? Also das war so der Tenor, sehr gut geschrieben. Man muss das Aussetzen, kann man relativ schnell bewerkstelligen. Artikel Nummer 2 verpflichtet sämtliche Vertragspartner, und das sind wir auch, ja, zur Einhaltung der Menschenrechte. Und es ist in der Geschichte dieser ganzen Assoziierungsabkommen bislang einmal ein solches Abkommen ausgesetzt worden, und das war mit Sri Lanka vor etlichen Jahren. Und ich denke, ja, mit Hinweis auf Artikel 2 und die Verpflichtung der Einhaltung zur Menschenrechte, da müsste man sie eigentlich, das kann man auch in der Bevölkerung gut vermitteln. Ja? Kennt doch keiner Artikel 2. Dass es uns so wichtig ist, dass es hier wirklich um Menschen geht und um Menschenrechtspolitik, um internationales Recht, was permanent mit Füßen getreten wird. Und wenn das gar keine Bedeutung mehr haben sollte, dann sagen israelische Menschenrechtsorganisationen, dann können wir es glatt vergessen. Das ist das einzige internationales humanitäres Recht, Völkerrecht, was wir noch haben, und das müssen wir hegen und pflegen, wie eine Primel. Sowas brauchen wir. Ja? Und insofern ist es auch so wichtig, Straflosigkeit für Leute, die Menschenrechtsverbrechen begangen haben, kann man genauso wenig tolerieren. Dieser ganze Menschenrechtsbereich geht sonst immer weiter runter und dann, wie sagte mal ein israelischer Menschenrechtsaktivist, dann kommt die Barbarei. Also von daher ist das eines der Stoßrichtungen. Eine andere ist natürlich, da sind wir in Deutschland gerade sehr aktiv, es gibt den Jüdischen Nationalfonds, eine große Organisation, die Wälder in den besetzten Gebieten eigentlich anpflanzen will. Und dummerweise hat die SPD zu einer großen Spendenaktion aufgerufen. Vor einiger Zeit wird jetzt bombardiert mit Briefen und Protestaktionen und so, sagt, den Nationalfonds, den Jüdischen Nationalfonds darf man nicht unterstützen. Und es gibt also auch Initiativen, bestimmten Organisationen, die jetzt noch spendenabzugsfähig sind, wie zum Beispiel
Carmel-Institut, die sammeln auch Spenden für Siedlungen. Ja? Ich kannte es bis vor einiger Zeit auch nicht. Aber die norwegische Regierung hat diese Organisation, Carmel-Institut, von der Spendenliste, also nicht mehr steuerabzugspflichtig, gestrichen. Also es gibt immer mal wieder positive Beispiele für Aktionen, die durchaus etwas bringen, die natürlich dann auch mal in den Nachrichten sind und wo Leute angeregt werden, mal darüber nachzudenken, was das eigentlich alles so bedeutet. Und ich denke, das ist eigentlich das Wichtigste und damit will ich es jetzt erstmal bewenden lassen. Ehe wir jetzt vielleicht die Debatte mit dem Saal, wenn ich so sagen kann, eröffnen, wollte ich ganz einfach 2 Kommentare in die Debatte einbringen. Sie wissen vielleicht, dass unser Komitee für einen gerechten Frieden hier in Luxemburg seit mehreren Monaten seine Kampagne, seine BDS-Kampagne verstärkt durchführt. Wir haben in Luxemburg eine ganze Reihe von Supermärkten aufgesucht und die Produkte aufgeschrieben, die aus Israel kommen. Wir sind in Kontakt getreten mit den Geschäftsführern von allen Supermärkten und auf die Illegalität von diesen Produkten hinzuweisen. Wir sind auch im Begriff, Straßenmanifestationen über dieses Thema durchzuführen. Und ich glaube, das ist bis jetzt sehr, sehr gut verlaufen. Eine zweite Aktion, von der ich auch hier berichten möchte, ist, dass wir im November erfahren haben von einer Studie, die von etwa 20 hauptsächlich christlichen Organisationen, Nichtregierungsorganisationen in den besetzten Gebieten durchgeführt worden ist. Und diese Studie kommt zur Schlussfolgerung, dass wir aus den Siedlungen etwa 15 Mal mehr Produkte nach Europa importieren als aus den palästinensischen Gebieten. Ja. Diese Studie kommt zur einfachen Schlussfolgerung, dass wir durch die Tatsache, dass wir diese Importe aus den Siedlungen erlauben, eine äußerst fragwürdige, kontradiktorische Politik eigentlich in Europa durchführen. Einerseits sagen wir regelmäßig, wenn neue Siedlungen entschieden werden, gebaut werden, das ist illegal, das ist mit dem internationalen Recht nicht konform und das ist auch nicht im Sinne der Friedensverhandlungen, die unbedingt durchgeführt werden. Das sagen wir immer wieder und zur selben Zeit stellen wir fest, wir erlauben jeden Tag immer mehr Importe aus denselben Gebieten, aus denselben Siedlungen. Das ist völlig inkohärent, das ist völlig unlogisch und wir müssen auf diese Inkohärenz hinweisen und unsere Regierungen auffordern, das haben wir getan in einem Kommuniqué, unbedingt diese Produkte, diese Importe aus den Siedlungen sofort zu stoppen. Und wir haben dann auch gesagt, aufgrund von all diesen Menschenrechtsverletzungen, die auch diese Studie aufzeichnet, wäre es vielleicht an der Zeit, diesen Artikel 2 aus dem Assoziierungsvertrag herauszunehmen, ihn genau anzulesen und zur Schlussfolgerung zu kommen, dass es wirklich an der Zeit ist, das Assoziierungsabkommen zwischen der Europäischen Union und Israel einfach zu suspendieren. Ich glaube, wenn wir den Respekt der Menschenrechte, wenn wir den Respekt des internationalen Rechtes ernst nehmen wollen, können wir nur zu einer solchen Schlussfolgerung kommen. Wir sind auch der Meinung im Komitee, dass es nicht im Interesse Europa ist, weiter zuzusehen, dass die Lage in dieser Region der Welt so weitergeht. Das ist eine sehr gefährliche Lage, sehr gefährlich für den Frieden, auch für den Frieden Europa. Das kann jeden Tag wieder zu gewaltigen Auseinandersetzungen führen. Und das ist weder im Interesse der Bevölkerung von Israel, weder im Interesse der Palästinenser, noch im Interesse der Europäer. Und wir glauben, dass wir unsere europäische Politik da unbedingt überdenken müssen und dass wir zu anderen Schlussfolgerungen
zu kommen haben, wie Annette sie auch jetzt gerade dargelegt hat. Also wir können uns ja unsere Medien nicht aussuchen, aber die Konzentration der Mediengewalt in immer weniger Hände hat natürlich eine wahnsinnige Auswirkung auf die Berichterstattung. Es gibt, also für die Süddeutsche kann ich das sagen, eine der guten Zeitungen eigentlich, kaum noch Auslandskorrespondenten. Ja? Dasselbe gilt für viele andere Medien auch. Das heißt, Nachrichten werden heute von den großen 4 Agenturen verbreitet. Reuters, dpa und auch die anderen beiden. Ja? Man nimmt irgendein Thema, ja, momentan ist Mali, aber auch die Hintergründe und so, das ist ja auch gar nicht mehr. Libyen kommt gar nicht mehr vor in unseren Nachrichten und da gibt es viele, viele andere Beispiele. Das heißt, Bologna-Prozess, Stichwort, ich glaube, dass es eine bewusste Verdummung der Bevölkerung ist. Mir fällt es wahnsinnig auf, jedenfalls. Die Twitter, die Facebook-Generation, ich bin ja nun auch schon etwas älter und ich bin zwar auf Facebook, aber ich mache es eigentlich nicht. Ich halte das mittlerweile auch für relativ gefährlich, wenn Leute alles so von sich da preisgeben. Man ist der gläserne Mensch. Dasselbe gilt im Übrigen für Handy. Man kann alles jetzt orten und aufnehmen und dergleichen mehr. Ja? Mit dieser schnellen Informationsvermittlung ist aber genau, geht einher, man kann gar nicht mehr unterscheiden, was ist eigentlich wichtig und was ist nicht wichtig. Das geht mir sehr oft, merke ich das, in Diskussionen gerade mit jüngeren Menschen. Ja? Wir haben auf der Uni zumindest, mein Mann, der ist zweiter Bildungsweg, hat immer gesagt, dass, was ich doch wirklich gelernt habe noch auf der Uni war, das Wichtige vom Unwichtigen zu unterscheiden. Das passiert heute aber nicht mehr. Deswegen, es ist ganz, ganz schnelllebig, keine Analysen, liest man sowieso kaum noch, muss man sich schon relativ bemühen und bestimmte Informationen, dann muss man richtig, richtig suchen. Das macht aber kaum jemand. Ja? Es ist doch ein Skandal, ich habe am Samstagmorgen, das war aber wirklich sehr früh, bin ich früh aufgestanden und zufällig mache ich dann immer Deutschlandradio an und hörte ein Interview mit einer französischen Journalistin über Mali. Bisschen Kolonialgeschichte und hinterher hat sie gesagt, dann muss man doch mal gucken und überlegen, woher, von wem werden eigentlich diese Gruppen finanziert? Und sagte, naja, das ist die wahhabitische Familie, sagte man, das ist Saudi-Arabien. Und schob danach, ja, und dann muss man auch sagen, dass die deutsche Regierung ja Saudi-Arabien massiv aufrüstet. Wir wollen ja, oder wir ist gut, Frau Merkel und Co. 400 Panzer dahin schicken. Und ich sage immer, und dann werden diese Panzer in Bahrain zum Beispiel eingesetzt, um die Demokratiebewegung da niederzumachen. Ja? Und das natürlich, je mehr Waffen wir produzieren, und Deutschland ist Rüstungsexportnation Nummer 3, Israel Nummer 5, Waffen gibt, ich sage immer, mehr als Brot. Ja? Also durch Libyen, durch diese ganze Aufrüstung, was unsere Regierungen gemacht haben, findest du jetzt überall Kalaschnikows, aber nicht nur das, sondern auch mittlerweile ziemlich große, schwere Geräte. Und es ist gar nicht mehr zu kontrollieren. Ich hatte vor ein paar Monaten ein Gespräch mit Botschaftern aus der Maghreb-Region. Und ich bin in der maghrebinisch-deutschen Parlamentariergruppe, da guckte uns einer an, ich glaube, der aus Mauretanien, und sagte so, es wird Zeit, dass der Westen die Waffen einsammelt, die er uns hierher geschickt hat. Wir können es nicht mehr, es geht aus dem Ruder. Und das ist genau der Fall. Ja, es ist eine Idiotie, zu glauben, dass wir das noch mal irgendwie zurückholen können. Ich bin wirklich für ein ganz, ganz striktes Rüstungsexportverbot. Wir dürfen es nicht mehr machen. Ja? Rüstungskonversion, wir waren in den 70er, 80er Jahren in dieser Diskussion weiter als heute.
Ja? Schwerter zu Pflugscharen war eine große Debatte in der kirchlichen Friedensbewegung und so. Also von daher müssen wir teilweise wieder ein bisschen unsere alten Slogans rausholen und uns damit beschäftigen und richtig klare Forderungen stellen. Ein zusätzlicher Kommentar zu diesen Aussagen. Hier in Luxemburg sprechen wir natürlich sehr viel über die Tatsache, dass Luxemburg zum ersten Mal in seiner Geschichte jetzt Mitglied geworden ist vom Weltsicherheitsrat. Der Weltsicherheitsrat ist, wie der Name sagt, zuständig für den Frieden und die Sicherheit auf dieser Welt. Und wir wissen auch, dass von den 15 Mitgliedern dieses Rates 5 ständige Mitglieder sind. Und wenn wir dann sehen, wer produziert die Waffen auf dieser Welt, dann stellt man fest, dass die große Majorität der Waffen auf dieser Welt von diesen 5 ständigen Vertretern des Weltsicherheitsrats produziert werden. Ja. Und kann man sich fragen, wie wollen Sie dann mit dieser Tatsache den Frieden und die Sicherheit in der Welt organisieren? Ich war nicht sehr erfolgreich, aber ich habe es ein paar Mal versucht. Und zwar gibt es ja ECCP, also dieser Europäische Koordinierungskreis, oder also sind Vertreterinnen, Vertreter von den diversen, sagen wir mal, Palästina-Bewegungen, ob das Luxemburg ist, Deutschland, Großbritannien, Frankreich, da sind sie eigentlich, treffen sich alle regelmäßig in Brüssel. Ich muss jetzt mal ein paar kritische Worte sagen. Pierre Gallon, ja, den habe ich ja in Kapstadt kennengelernt und habe schon in Kapstadt kurz gesagt, wir müssen auf europäischer Ebene zusammenarbeiten und gerade auch Assoziierungsabkommen angesprochen. Dann habe ich, es gibt ein Büro in Brüssel, ja, öfter hingeschrieben. Und es war äußerst schwierig, einen Termin zu kriegen. Ich habe an, ich weiß nicht wie viele, meiner Kolleginnen und Kollegen in den diversen Parlamenten geschrieben. Ich habe von niemand eine Antwort gekriegt, nicht von Jeremy Corbyn, einer der großen, oder ja, der viel macht in London. Dann dachte ich, ich weiß, dass diese europäische Koordination, zumindest in Deutschland, werden kaum Informationen darüber transportiert. Was wird eigentlich da in Brüssel besprochen? Ja? Und jetzt, als ich in Brasilien war, bei Porto Alegre, Jean hat es angesprochen, habe ich die Direktorin, so nennt sich das, der Palästina-Solidaritätsbewegung aus London nochmal gesprochen, habe ihr nochmal meine Gedanken dazu gesagt, sagte, absolut prima, sollten wir doch mal jetzt demnächst irgendwie, am besten, sagt sie, ist doch Brüssel, eine kleine Konferenz oder so machen. Sagt sie, einmal, wenn du Leute siehst, das stimmt auch, ja, wenn ich einmal eine Person gesprochen habe, wenn man sich kennt, dann weiß Jeremy auch, wie ich aussehe, wie ich denke und sagt, naja, also ich weiß ja, wie viel jeder von uns Post kriegt, ja, es kann auch leicht mal irgendwo untergehen, im parlamentarischen Nirvana nenne ich das, landen. Also jedenfalls Sarah heißt die Dame, mit Sarah und Dror Feiler, den ich auch getroffen habe. Dror Feiler ist ein Musiker aus Norwegen, Schweden, Entschuldigung, ja. Ganz Frigasa-Flottille, macht eine Flottille nach der anderen. Ich habe da eine andere Meinung dazu. Ich denke, wenn man zu viele Flottillen macht, die immer dann wieder aufgegriffen werden und gar nichts bringen, ist es eigentlich ein bisschen Waste of Time, wie sagt man, Verschwendung von Zeit, Verschwendung von Energie und auch Verschwendung von Geld. Ja? Da würde ich das lieber anders einsetzen. Und ja, an einer so einer Kampagne ganz gezielt mit richtig, ja, Aktionen und ab und zu sich treffen,
das eher machen. Ich bin nächste Woche in Brüssel, allerdings hat nichts mit Palästina, sondern mit Menschenhandel zu tun. Ich will aber Sarah dann noch mal anrufen, dass wir möglichst bald in den nächsten 2, 3 Monaten so eine kleine Treffen mal machen, und Brüssel ist gut, da gibt es eben einige Parlamentarierinnen. Und ich denke, vielleicht ist der Zeitraum, je nachdem, wie jetzt auch die Wahlen ausgehen, ganz gut, dass es nochmal eine neue, eventuell eine Verschärfung gibt, wie Levi in seinem Kommentar schreibt, dass vielleicht doch mal die Leute etwas mehr aufwachen und sagen, okay, jetzt sind wir wirklich gefragt und müssen etwas tun. Eine andere Geschichte, was du erwähnt hast, ist BDS. Und es gibt viel mehr Erfolge. Caterpillar, als ich gelesen habe, dass letztes Jahr in den USA die Presbyterianische Kirche, eine der großen Kirchen in den USA, einen Antrag eingebracht hat, dass die Kirchen sich von Caterpillar und von einigen dieser Firmen zurückziehen, wo sie nämlich auch noch Pensionsfonds haben, ja, in diesen großen Investments, dann ist da Caterpillar und möglicherweise andere Rüstungsfirmen. Dieser Antrag ist fast durchgekommen. Es hätte eigentlich eine Stimme mehr gebraucht, dann wäre dieser Antrag zur Deinvestment von Caterpillar und anderen Firmen in den USA durchgekommen. Es hat dann noch mal eine andere große Kirche versucht, ist auch ganz knapp abgelehnt worden. Aber in den USA, das haben wir gar nicht im Blick, ist nicht nur die Israel-Lobby aktiv, sondern ist auch die andere Seite. Und da können wir uns teilweise auch was von lernen. Ja? Und ich denke sowieso, im Punkto, also in den USA sind die Kirchen sehr wichtig, in Deutschland sind die beiden großen Kirchen auch noch sehr wichtig. Und die aber beide auch mehr oder weniger vor dieser wichtigen Frage die Augen zumachen und kneifen. Ja? Und dadurch, dass ich auch aus der Kirche komme, ist das für mich wirklich ein absolut unhaltbarer Zustand. Es kommen immer mehr Gruppen, kirchliche Gruppen auch, und sagen, Evangelische Kirche Deutschlands, ihr müsst da Position zu beziehen. Ja? Aber ich denke, es gibt, und BDS, ich denke gerade Deinvestment, wenn da auf sämtlichen großen Pensionsfonds sich viele große Firmen oder wie gesagt Kirchen zurückziehen, das hätte enormen Einfluss. Ja. Ich meine mit BDS, es ist ja durchaus etwas kontrovers, vor allen Dingen in Deutschland, muss man sagen. Ja, und Pax Christi nimmt das Wort jetzt Kaufverzicht, ja, damit man das Wort Boykott vermeidet. Kaufverzicht, also ganz klar, ne, keine israelischen Produkte zu kaufen oder so. Aber ich denke, man kann da viel mehr machen. Ich sehe jedenfalls, ich weiß es auch, dass nach der Mavi Marmara sind Millionen und Millionen in israelfreundliche Propaganda gesteckt worden. Sämtliche europäische, die israelischen Botschaften in den großen Hauptstädten, sprich Berlin, Paris, Brüssel und so weiter, sind also wahnsinnig mit Geld aufgestockt worden, um israelfreundliche, sag das mal jetzt, Propaganda zu machen. Es fällt mir auf, bei bestimmten Zeitungen, wo immer israelische, sagen wir mal, Visit Israel bei Google, in der Google-Maschine, wenn ihr mal schaut, oft eingeblendet wird, sehr billige Flüge nach Tel Aviv und dergleichen mehr. Ja? Also sehr subtil, ja, immer versuchen, und bei jeder Aktion oder Vorträgen oder so, ja, sind dann etliche Leute von der anderen Seite da und versuchen also
die Kritik zu entkräften oder was wir jetzt gerade hatten in Deutschland, wo der Jakob Augstein, einer der großen oder bekanntesten Journalisten, auf die Nummer 9 von dem Simon-Wiesenthal-Zentrum als der 9., das sind die 10 schlimmsten Antisemiten in der Welt, und das hat natürlich eine wahnsinnige Debatte ausgelöst. Die Frage, inwieweit können deutsche Journalisten, Akademiker oder sonstige Leute die israelische Regierung oder Politik kritisieren. Ja? Und das, glaube ich, hat wieder einigen Leuten gezeigt, dass man es machen muss. Ich sage, man kann es nicht verschweigen, sonst machen wir uns auch mitschuldig. So einfach für mich ist es eigentlich. Ja? Und ich will mich nicht da schuldig machen. Und man kann auch nicht sagen, man hat es nicht gewusst. Man hat es gewusst, ja, was in Gaza passiert. Oder die permanenten Administrativverhaftungen von ja, auch Kindern, ja, und Jugendlichen. Das ist einfach himmelschreiendes Unrecht. Dazu darf man nicht schweigen. Ich habe jetzt noch eine Frage hier in der ersten Reihe, glaube ich. Kommentar. Kleiner Kommentar zu Micha. Ja, natürlich ist das anormal, weil in Niedersachsen 97% der Bevölkerung neoliberale Parteien wählt. Ja. 97% der Bevölkerung, nein, nicht genug, sagen wir, immerhin von den 97 sagen wir, mindestens 2/3 wählen gegen ihre eigenen Interessen. Ja. Wenn die so ein Votum abgeben. Aber woher das kommt? Ja, weil wir im Kapitalismus leben. Und der Kapitalismus braucht eine Hegemonie. Das stimmt. Auch in der Demokratie braucht Hegemonie. Ja. Der Vorteil ist, dass er heutzutage nicht zum Faschismus zugreift. Das hat er in Deutschland ja auch schon getan. Also habe ich lieber noch, es funktioniert auf diesem Weg wie auf den anderen. Das ist schon ein kleiner zivilisatorischer Fortschritt zwischen Gänsefüßchen. Nun aber, ja, an uns Linken ist das ja dann eben, um die Gegenhegemonie aufzubauen. Und da bin ich nicht ganz mit dir einverstanden, wenn du über das Web 2.0 so negativ bist. Über was? Das Web 2.0, soziale Netzwerk. Facebook, Twitter. Ach so, okay. Ich glaube, auch die Luxemburger Linkspartei, die versucht jetzt auf diesem Niveau aber doch sehr aktiv zu wirken. Ja. Wie zum Beispiel eine Konferenz heute, die wird ja jetzt per Video aufgenommen und wird dann in Wälder auf der Internetseite der Luxemburger Linkspartei anzuschauen sein. Und ich schaue mir immer diese Zahlen, diese YouTube-Abrufe an, und da sind doch verschiedene Videos, die werden sehr viel gesehen. Das gibt schon aber vor allem in der jüngeren Generation entsteht da aber Gegenöffentlichkeit, und wir müssen klein anfangen. Aber jetzt zu den Fragen. Ich sage immer, Deutschland ist ein sehr spezielles Land. Ja, das kann man sagen. Sogar wenn ich mit deutschen Genossinnen und Genossen rede, ich merke immer dieses schlechte Gewissen wegen der Vergangenheit, und dieses schlechte Gewissen verhindert auch oft die richtigen Schlussfolgerungen bis zu Ende zu denken. Ja. Und das gilt natürlich auch für die Linkspartei, das weißt du besser wie ich. Ja. Es gibt ja auch komische Strömungen in der Linkspartei. Gibt es ja auch, wie das Pakt Shalom. Ja. Das ist für einen Luxemburger Linken ist das undenkbar. Ja. Dieses Phänomen Pakt Shalom, das würde es in keinem anderen europäischen... Es würde in keinem anderen europäischen Land hättest du so ein Phänomen wie dieses Phänomen in Deutschland. Konkret, ja. Aber in der Luxemburger Linken, in der französischen Linken gibt es das. Nee. In der skandinavischen Linken überhaupt nicht. Nee, das gibt es nur in Deutschland. Und da wäre meine Frage, wie geht ihr mit diesem Phänomen um? Und weitere Frage, natürlich, Deutschland ist ja vorbelastet. In diesen Boykottkampagnen gibt es ja auch die Gefahr von Trittbrettfahrern, ja, von antisemitischen Trittbrettfahrern.
Und mich würde auch interessieren in dieser Hinsicht, welche Taktik ihr gegenüber diesem Phänomen anwendet. Also ich möchte das mit Facebook oder diesen neuen sozialen Netzwerken doch etwas korrigieren. Das meinte ich nicht so generell. Also ich weiß, ich war auch vor einigen Monaten in Ägypten und Tunesien. Also wie wichtig natürlich die Mobilisierung, das läuft ja nur so über Facebook oder Twitter. Ja? Also das ist auch eine wahnsinnige Chance. Und ich weiß, es ist auch Mobilisierung, ich mache es ja auch, ja, sämtliche oder wirklich bestimmte Links, die für uns nicht so leicht zu finden sind. Ja? Egal, ob das Forschungsprogramm ist oder bestimmte Sachen aus den USA oder so, die packe ich dann natürlich auch drauf. Ich wollte nur auch auf die Gefahr hinweisen. Ja? Also dieses Schnelllebige und so. Ja? Also, dass man das so etwas doch auseinanderhalten will. Ja, du hast natürlich mit Bakschalom recht. Ich finde ganz klar, dass so eine Gruppe in einer linken Partei nichts zu verlieren hat, überhaupt nicht. Ja? Ich bin also auch schon ordentlich angegriffen worden. Ja. Und ich bin auch schon zu unserem Fraktionsvorsitzenden einmal gelaufen deswegen. Also man fragt sich natürlich, und das ist eine ganz perfide Geschichte, diese unzulässige Vermixung oder Verquickung von Kritik an einer Regierung, was ich ja mache, ja, und dann die Geschichte wieder dafür zu missbrauchen, sage ich mal, und dann kommt dieser Antisemitismusvorwurf. Das allerdings hat man mir schon lange nicht mehr vorgeworfen, weil ich sage immer, okay, ich beziehe mich immer auf Menschenrechte und das ist ein sehr, sehr sicheres Terrain eigentlich. Ja? Mit BDS, das ist völlig klar. Deswegen auch Kaufverzicht oder so. Ja? Also ich stütze mich auch eher dann auf Sanktionen und Kennzeichnungspflicht. Jeder Mensch soll selber entscheiden können, was er oder sie kaufen will oder nicht. Wenn ich weiß, dass mein T-Shirt ja, A von Baumwolle kommt aus Usbekistan, wo Kinderarbeit gang und gäbe ist, wo ich weiß dann, dass das Ding hier wahrscheinlich oder garantiert, steht vielleicht hier dies nicht, aber ja, T-Shirt aus Bangladesch kommt, wo unter unmenschlichen Bedingungen produziert wird, ja, muss ich sagen, das Ding kaufe ich nicht. Und genauso ist es bei Avocados aus besetzten Gebieten, da ist es noch sogar völkerrechtswidrig, mache ich mich ja schuldig und verletze das Völkerrecht, das ist ja noch nicht mal bei so billigen Klamotten, aber das ist, denke ich, die Voraussetzung für jeden Menschen oder für uns alle, dass wir diese Wahl haben. Und wenn man aber denkt, naja, also diese Avocado kommt halt aus Israel oder die Datteln, die meisten Datteln in der Tat kommen aus den besetzten Gebieten. Ja? Also dann würde ich doch lieber empfehlen, Datteln aus dem Libanon zu kaufen, zum Beispiel. Ja? Oder eben, wie gesagt, oder Avocados aus Peru. Aber ich glaube, gerade bei den Firmen, was vorhin angesprochen worden ist, Caterpillar, nun hat jeder, ich meine, ich habe keine Aktien, aber wir wissen alle, wie schwierig das heute so ist, wenn du irgendwie, wo willst du Geld noch investieren? Genau zu gucken, dass in einem Investmentfonds oder in welchem Paket auch immer keine Rüstungsfirmen sind, keine Veolia, Wasserprivatisierungsfirmen, kein Caterpillar, kein und so weiter, Motorola, Ahava und. Ja? Ich denke, das ist so die ökonomische Vorbedingung, sollte für uns maßgeblich sein. Ja? Und im Punkto, was du noch eben sagtest mit Faschismus, da muss ich doch noch einen Satz zu Griechenland sagen. Ich finde es allmählich
Und darüber wird in Europa allgemein viel zu wenig geredet. Die Gefahr, dass wir aber ganz schön hier in Europa nach rechts driften, das sehe ich sehr, sehr scharf. Und wenn mir ein Freund, mit dem ich den letzten Abend verbracht habe in Griechenland, sagt, Annette, ich glaube, dass es hier richtig zu Straßenschlachten kommen wird im März, denn die Verelendung nimmt so wahnsinnig zu. Ja? Wir wissen es doch gar nicht, wie es konkret in Griechenland aussieht. Ja? Wir kriegen da immer dann 25% mal wieder Gehaltskürzungen und so. Ja, das ist was Abstraktes. Aber wenn ich weiß, dass die Frauen nicht mehr kein Geld haben, um die Geburten zu bezahlen, dass die meisten griechischen Frauen heute keine Krankenversicherung haben, dass Golden Dawn, diese Neonazi-Partei, stärker und stärker wird und sich stark fühlt, dadurch, dass sie 18 Abgeordnete hat, dass vor 3 Tagen ein Pakistani von 2 dieser Golden Dawn-Leute auf dem Fahrrad erstochen wurde, ja, und dass es allmählich wirklich lebensgefährlich ist, je brauner deine Hautfarbe ist, desto gefährlicher, dann finde ich, und natürlich, das beschränkt sich ja nicht nur auf Migranten, Migrantinnen, nein, Linke sind genauso dran, ja, das macht mir in der Tat wahnsinnig Angst. Und wenn ich dann neulich, letzte Woche auch lese, der große Aufschrei, als Jobbik und Fidesz, die 2 Rechtsparteien, in Ungarn gewonnen haben. Was war hier für ein Aufschrei? Aber nur kurz. Ist ja völlig nicht mehr, wird nicht mehr darüber debattiert. Neulich hat aber einer der Mitbegründer der Partei Fidesz, und das ist nicht die ganz Rechtsextreme, die rechtsextremen Neonazis sind die Jobbik-Partei, gesagt, Roma sind ähnlich wie Tiere, mit Tieren gleichzusetzen. Da hätte ich mir doch einen Aufschrei in Europa gewünscht. Ich habe nichts gehört, auch nicht gelesen. Wir wissen nicht, was in diesen ganzen Baltenstaaten ist. Auch da wahnsinnige Verelendigung und zunehmend rechts. Ja? Und bei uns auch. Die aus Rumänien, die werden auch genauso wie... Genau. Ja, also, und guckt euch an, wenn das ein bisschen verfolgt, was da mit unserem Mördertrio, dieser NSU, jeden Tag, ich muss ehrlich sagen, ich bin erschüttert. Heißt das eigentlich, dass Polizeistellen oder öffentliche Stellen, man muss zu dem Schluss kommen, entweder sie wurden garantiert gedeckt, wurden sie aber auch möglicherweise unterstützt? Ja, also diese Gefahr des neuen, ja, Neonazismus, das sehe ich sehr deutlich. Und Griechenland ist da für mich wirklich ja, es ist quasi wie ein Versuchskaninchen, wird es benutzt. Gucken wir mal, wie die Verelendung fortschreiten kann, ohne dass sich da was tut oder so, oder dass es richtige Aufstände gibt. Und noch ein Punkt dazu. Ich finde es unglaublich, wenn ich in einem offiziellen EU-Papier lese, die EU muss die Krise nutzen, um die Wettbewerbsfähigkeit der EU zu erhöhen. Dann frage ich mich, das sage ich dann in Griechenland oder so, ja, mit wem sollen wir denn Wettbewerb machen? Mit chinesischen oder afrikanischen Löhnen? Das ist doch der Wahnsinn, das ist wirklich pure Ideologie. Und das muss man wirklich zerfleddern. Das machen wir aber auch nicht oder viel zu wenig. Ja? Also da sind wir bei diesem ganzen neoliberale, ich sage, was jetzt in Griechenland, das ist die letzte neoliberale Attacke, Schocktherapie. Naomi Kleins großes Buch, was sie vor etlichen Jahren geschrieben hat, empfehle ich, sollte jeder nochmal von uns lesen, ja? Wie mit Menschen eigentlich experimentiert wird. Das finde ich gefährlich. Und die Frage nach dem Trittbrettfahrer, ja, natürlich. Ja, das ist eine gute Frage. Also eigentlich haben wir bislang noch keine Erfahrung. Bislang hatten wir solche Leute noch nicht. Ja? Bei Aktionen zum Beispiel. Ich habe es noch nicht gehört.
Ja? Und richtige Nazis kommen auch nicht zu diesen Aktionen. Die machen ihre Aktionen woanders. Ja? Und gehen dann auf linke Migranten oder Flüchtlinge los. Also von daher muss ich sagen, bin ich da ja auch froh. Ja? Das Thema des Abends heißt ja, fördert die EU den Frieden im Nahen Osten. Ich möchte das Thema ein bisschen ausbreiten. Und ich bin erschreckt, wie banal heute Kriege werden. Wie schnell einfach so, meistens ohne irgendein internationales Mandat, Kriege begonnen werden. Man hat den Eindruck, dass die Kräfte, die jetzt in Mali bekämpft werden, dass die in Syrien unterstützt werden und die Waffen, die jetzt in Mali zerstört werden, dass die an Libyen geliefert wurden. Und ich möchte einfach mal auf die Situation in Syrien zurückkommen, weil gerade da habe ich den Eindruck, da gibt es überhaupt niemanden, vorher haben Sie es gesagt, der eine Analyse machen kann. Man hat den Eindruck, die einzelnen Informationen, die kommen, das sind von einer Kommission für Menschenrechte in London, das anscheinend 2 oder 3 Leute sind. Aber das ist das Einzige, was man im Augenblick hört in unseren Medien. Ich weiß, dass keine Journalisten in Syrien oder nur ganz gewisse Journalisten rankommen, aber trotzdem, ich habe kürzlich einen Syrer begegnet, der ein Handy hat und der ganz genau weiß, wie das die Situation in Aleppo ist, seiner Heimatstadt. Das müssen doch auch Journalisten hier irgendwie zurechtbringen. Ich habe von einer Petition gehört, die Leute unterstützen, die eigentlich uns hier alle nah sein müssten, wie Ernesto Cardinal oder Tariq Ali oder Jean Ziegler und so weiter und auch Annette Groth zu Syrien. Und übrigens hat auch das Komitee pour une paix juste diese Petition unterschrieben. Und die fordert eigentlich, dass erstmal ein Waffenstillstand ist, dann was jetzt in Syrien, okay, Syrien wird dann immer genannt in der Linie vom arabischen Frühling, aber es ist auf einmal ein sehr bewaffneter amerikanischer Frühling mit Waffen aus Saudi-Arabien, mit Waffen aus Katar, dass erstmal Waffenruhe ist und dass man sich einfach an einen Tisch setzt, die Akteure in Syrien, aber auch die Staaten rundum, da gibt es auch Russland und so weiter. Und dass es so mit diesem schrecklichen Blutvergießen, wie es heute ist, dass das einfach nicht weitergeht. Und ich wollte einfach mal fragen, dass Sie vielleicht ein paar Worte über diese Petition sagen und auch über Syrien. Ja, also ich kann einfach eine gute Seite empfehlen. Das ist eine französische Journalistin, die habe ich glaube auch in Griechenland während der Mavi Marmara oder danach kennengelernt. Silvia Kattori heißt die. Und publiziert oder macht gute Links, meistens französisch, aber durchaus auch Englisch oder auch mal Deutsch. Und kriegt anscheinend ihre Informationen von Leuten vor Ort. Also jetzt dieser Überfall auf die Universität in Aleppo, wo 80 Leute mindestens umgekommen sind, ist ganz klar, waren das nicht die Regierung. Denn das ganze Viertel ist nämlich regierungsnah, sondern das waren andere. Da gibt es einen Haufen Beispiele im Übrigen für Massaker. Man hat auch ganz eindeutig Videos und Fotos gefälscht. Ja, irgendeiner hat das nämlich mal entdeckt anhand seines eigenen Fotos, ein Reporter, ich weiß gar nicht mehr woher, der sagt, Nanu, und hatte das in völlig anderem Zusammenhang aufgenommen, nicht in Syrien, sondern woanders. Und dann kann man, ich weiß mittlerweile, seitdem ich auf der Mavi Marmara war, hat mir nämlich ein Kameramann, da gingen ja auch gleich die gefälschten Bilder durch die Welt, ja, dass wir angeblich ja
bewaffnet gewesen wären und mit Eisenstangen da an die Soldaten und so, ja. Und ich hatte dann ja ein paar Interviews und dann hat er mir genau gesagt, ich bin nun wirklich keine Technikerin oder schon gar keine Fotografin, auf die Brüche mich hingewiesen bei diesem einen Video, was da durch die Welt ging. Er sagte, sehen Sie, hier ist kein Datum, da fehlt etwas. Und der hat es sofort analysiert, also Profis können das. Und das müsste also auch mit Syrien genauso sein. Ich denke, wir werden da belogen, was das Zeug hält. Ich war im April in Jordanien und im Libanon. Da habe ich gehört, aus berufenem Munde, dass große Maschinen mit großen Waffen von Saudi-Arabien an die Grenze gebracht werden zu Syrien und alles ausgeladen wird. Das war im ganzen Land, in Jordanien war das bekannt, schon damals. Ne? Und da haben sie gesagt, nein, das ist alles friedlich und so. Von wegen, Saudi-Arabien und Katar haben diesen Krieg unglaublich angeheizt. Zur Petition, klar, wir fordern natürlich, das machen absoluten Waffenstillstand. Hat ja mal einen Versuch neulich mal gegeben, wurde ja gleich einen Tag später verletzt. Ich weiß, dass Initiatoren dieser Petition haben vor, nach Syrien zu fahren, Anfang Februar. Ich bin nämlich gefragt worden. Ich kann da definitiv nicht, ehrlich gesagt, ich wüsste auch nicht, ob ich jetzt unbedingt nach Syrien fahren wollte. Ja? Ich weiß auch nicht, ob man da was erreichen kann. Ich denke, vielleicht ist es einfacher, sich in Jordanien oder sonst wo zu treffen. Ja, es gibt noch Bestrebungen, auf jeden Fall auch ein Treffen, eine Konferenz oder so Aktionstag in Berlin zu machen. Aber ich bin etwas echt überfragt und eigentlich müsste man dahin und die ganzen Waffen klauen. Das ist es ja, was ich vorhin sagte. Es ist zu viel Zeug da und es kommt ja anscheinend immer mehr. Ja? Also da ist doch irgendwie was völlig aus dem Ruder gelaufen. Menschenhandel, Waffenhandel, Drogenhandel, das sind die lukrativsten Industriezweige weltweit. Ja, organisierte Kriminalität teilweise, gehen wir ja auch nicht dran. Also es gibt da viele Aspekte, die man da berücksichtigen kann. Mir tun einfach, ich weine um die Leute. Ehrlich wahr, ich habe gerade Syrerinnen und junge Syrer in Griechenland in diesen Gefängnissen getroffen. Eine hat mir wirklich wortwörtlich gesagt, ich sterbe lieber in Syrien, als dass ich hier noch weiter eingeschlossen werde ich nicht vergessen. Es war so entsetzlich. Und zwei junge Syrer, einer 14 und einer 16, die haben mir dann erzählt, dass sie Verwandte in Deutschland haben. Also ich bin dann etwas unwirsch geworden, habe dann den zuständigen Direktor davon im Gefängnis gefragt, haben Sie dann schon deutsche Behörden und so kontaktiert und so. Ja, nach diesem ganzen Zeug, was ich da gesehen habe, war meine Gefühlslage auch etwas angespannt. Und ich habe hinterher die beiden Dossiers gekriegt, ja, von diesen beiden Jungs. Also was alle Daten und ich konnte es nicht lesen, weil es in Griechisch war und habe das dann am gleichen Tag dem griechischen Flüchtlingsrat, der Vertreter, den wir getroffen haben, der kannte die auch noch, Gott sei Dank, ja, wusste sofort, wovon ich rede und die haben das jetzt auf sich genommen und ich hoffe, dass man da was machen kann. Jedenfalls, das ist ja, finde ich, unsere Sünde, eine andere. Wir machen unsere Grenzen zu und die Leute müssen aufs Mittelmeer und in diesen kleinen Booten flüchten und wir geben ihnen keine Möglichkeit zu fliehen und anständig zu fliehen, ein sicheres Geleit den Menschen zu geben, die vor Bürgerkrieg fliehen. Das, finde ich, sind wir genauso schuldig. Ja? Das muss man genauso kritisieren und Dublin II muss ausgesetzt werden. Das habe ich auch immer in Griechenland gesagt, das sage ich überall. Ja? Und ich bin auch sicher, wenn Deutschland zum Beispiel geografisch in Griechenland läge, gäbe es kein Dublin II mehr. Wäre schon lange ausgesetzt.
Denn so ist ausgerechnet dieses Griechenland mit diesen vielen Flüchtlingen und Migranten konfrontiert. Und das potenziert ja noch die hochexplosive Mischung. Es ist also wirklich schlimm. Keine Wortmeldung mehr, glaube ich jetzt. Was mir dann erlaubt, vielleicht diese Konferenz jetzt abzuschließen, ehe ich noch Michel Legrand das Wort gebe. Annette, wir wollen dir von Herzen danken für das, was du uns heute Abend hier gezählt hast, für die vielen Informationen, die du uns gegeben hast, über die konkreten Informationen, was den Kaufverzicht in Israel und in besetzten Gebieten und den Siedlungen anbelangt. Vielen Dank für dein Engagement, das du ganz konkret heute Abend hast zeigen können. Vielen Dank für die vielen Analysen, die du uns mitgegeben hast über viele andere Themen, die in Beziehung sind mit diesem Nahostkonflikt, Mali, Syrien, Presse, auch die Analyse in Deutschland. Ich habe vor allem hier mitgekriegt, dass wir wissen und wer weiß, der darf nicht schweigen, denn wer schweigt, wird mitschuldig. Und ich glaube, das ist eine sehr wichtige Aussage, die uns auch ermuntern soll, im Komitee weiterzumachen, auch aus den Erfahrungen der Geschichte zu lernen. Und dann will ich noch auf den Vorschlag hinweisen, dass wir uns verstärkt zusammensetzen müssen aus nationalen Parlamenten, Organisationen und auch in Brüssel und sehen, wie wir vielleicht eine stärkere europäische Kampagne in der Linie, wie du sie vorgeschlagen hast, irgendwie zu engagieren. Vielen Dank. Ich glaube, das hat uns sehr, sehr viel genutzt und viele Informationen mitgeliefert, die wir in den nächsten Tagen und Wochen zu verarbeiten haben. Und ehe ich dann abschließe, wollte ich vielleicht noch Michael das Wort geben für konkrete Informationen. Thank you.